Sein Schweizer Örgel ist verstummt, Risk Werder ist 87-jährig gestorben. Nach stürmischer Nacht, zuerst teils sonniges Wetter, gegen Abend von Westen her regnerisch. Seine Musik ist unverkennbar, das Schweizer Örgeli war seine Passion. Jetzt ist Risk Werder, der große Volksmusiker, gestorben, 87-jährig. Ein Ausnahmekönner war er, bescheiden und erst in späteren Jahren einem breiten Publikum bekannt. Ihm verdanken wir etwa, dass altüberlieferte Murtitaler Melodien nicht vergessen gingen. Als wortkarger Einzelgänger galt er seit jeher. Risk Werder, das letzte Raubein der Schweizer Volksmusik, wie er mit liebevoller Hochachtung gern genannt wurde. 65 Jahre lang spielte er zum Tanz auf und es gibt wohl keinen Schweizer Örgerli-Spieler, der so viele Stunden musiziert hat wie er. Seine Spezialität war das Spiel aus dem Stegreif, urtümlich und spontan. Ich habe einfach viel, da muss man mit lieben Zählen dabei sein, wenn man will, örgeln, als man König örgeln. Auch in durchaus unromantischer Gegend gelang es Risk Werder, volkstümliche Stimmung zu schaffen. Immer wieder flossen auch Moll-Elemente ein und es entstand so etwas wie Blues. Beigebracht hatte ihm das Örgeli-Spielen niemand. Die Alten hatten so eine Idee gehabt. Hat ihm da schon keiner nie etwas gezeigt, so können zeigen, wie ich jetzt tun oder muss. Da haben sie immer das Gleiche gesagt, du musst es auch lernen, ich muss es auch müssen. Risk Werders Markenzeichen war die krumme Brissago, knorrig und urchig wie er selbst. Und natürlich sein unvergleichliches Örgeli-Spiel.